रोमियो and Julia Capital Bay, Consequence 1 at Chameleon Junior High School, Folga 102. फेब्रुआरी 2021. The English literature interact war ein Vidholm one pay in basic of Barbie doll Oster. Vegan unserious Anantabrochenan Gushwartzes hatte her done unsplat alphabetisch Sugevisen. Men Sugevisen plats war hint Barbie dolls. The Lera Wardabei, Unser offsets Surakubbe. R Sakte, Dis offsets, Ire offsets, Haben Gesi, Das Sie Berunte literarische Werk nicht schätzen und nicht verstehen. Mr. Dann blieb ein Barbie Dolls schreibt stehen und reichte ihr den Offsets, den sie einschätzt hatte. Sie hatte sechs ein plus Variant. R gab mir mens und ich hatte ein minus Variant, was bedeutet, dass ich wieder hinter ihr war. War dem Ram sagte ans Lehrer, wir haben 5 Pluspunkte und 7 Minuspunkte. Kann ich einen der 5 plus Essaisten dazu bringen, sein Gedanken MIT der Class zu teilen? Barbie Dolls Hand konnte nicht schnell genug nach oben gehen. Dieses Mädchen liegte auf Mark Shamkit und besonders behandeln. Her dann stand der Class genug. R stand MIT Washington Aman was einem Schreibtisch. Barbie doll Oster, sagte R und akzeptierte sie als freiwillig. Sagen sie zuerst der Class die Frage, die sie gewählt haben, und warum sie gewählt haben. Lesen Sie dann Ihren Offsets, Gifulgiti won eine Discussion in der Class. Sie also nach one and stand war der Class. Sie liebte es aus gesehen zu werden. Herr dann ging und stellt sich gegen ein Fenster, wollte einem seine Schule nicht das Rampenlicht nehmen. Lord and MIT Massage Geschwindigkeit, Buffalo. Die beiden Textfragen lauteten wie folgt: Ek war Romeo und Julia das Selbstmordschicksal oder das Selbstverschuldet Schicksal? B. Was hat Romeo und Julia daran gehindert zu heiraten? Barbie doll began, Class, danke für deine Liebe und Unterstützung. Sie benahm sich kindisch, ihr freudige Ausdruck war offensichtlich unaufrichtig. Die meisten von uns Mädchen der 7. Class wussten, dass Barbie doll dazu nickte, Hunde und Pony-Shows zu veranstalten, auf Mark Shamkit zu erregen. Denkt dran, Class, liebe mich, weil ich schon bin. Es ist mein Schicksal, dass ich schon bin. Und es ist mein Schicksal, dass jeder mich liebt. Immer wenn Barbie doll den Mund öffnet, wollte ich kotzen. Ich war überzeugt, dass Kind anders Mädchen der 7. Class in den gesamten Vereinigten Staaten egoistisch oder narzisstisch war als sie. Herr dann bat sie, SMIT dem Skirts zu binden und zu beginnen. Barbie doll trug Designer Jeans, grau Stiefel und ein weißes T-Shirt MIT Roseledjack. Ihre frisch war schon gemacht, oben Jewett und dann gerade nach hinten, in der Mitte ihres Nackens. Ich, Barbie doll B. Oster, have die erste Frage der Aufsatzes gewählt. Ich glaube ehrlich, dass der Warfel bereits für das Leben der Charakter gefallen ist und dass ihr Leben gemäß ihrem Los festgelegt und bestimmt war. Sie hielt einen Moment in. Sie bogte ans, ihre Klassenkameraden, dann ans ihren Lehrer. Es gab keine richtig oder falsche Antwort. Niemand kümmerte sich genug, ihre Behauptung zu unterstützen oder zu bestreiten. Niemand kümmerte sich ihre Meinung, und niemand versuchte, für William Shakespeare zu sprechen.
Barbie doll Mactes H. Berry and began zu lesen. William Shakespeare's Romeo and Julia ist eine Liebesgeschichte. Die MIT Fenselakit Waflockton ist and MIT Sinlusum Selbstmord ended. The of incompetence of Hoxton Niveau Suraksufaran war. The Boot verpasst sen Lieferung, der verrückte Wissenschaftler verkaufte sich schlecht Medicine für einen Jugendlichen, und es gab endloses schlechtes Blut zwischen den beiden wohlhabenden Familien. Diese drei zentralen, wesentlichen Elemente waren beweisen, dass die Lebensbentoi oder Missgeschick eins Menschen bestimmt und anwandelt sind. Wo es Rennvollheit oder wo es ein Schicksal, das Bruder Lawrence Romeo die Botschaft nicht selbst überbrachte. Wenn es getan hatte, wer die Geschichte anders warlaufen, da die ganz Tauschung heraufbezogen hatte. Zwei Jange Leben hätten wahrscheinlich bleiben können. Konnte schon der andere Monk außer dem inkompetenten Bruder John die Beinbeat machen. Hoffentlich gab es neben Lawrence und John noch andere Mods, an denen ich keinen Zweifel habe. Hatte Bruder Lawrence einen anderen Monk außer Bruder John ausgewählt, dann höchstwahrscheinlich den Nachricht wäre zugestellt worden und die beiden Leben wahrscheinlich geblieben glaube ehrlich, dass das Schicksal die Handlungen der beiden Mods leitet. Sie hätten an Wirlen stellen Nein sagen können, aber sie entschieden sich dagegen, da das Schicksal Jed ihre Bewegungen diktierte. Wer Romeo in einem anderen Land oder in einer armen Bauernfamilie geboren worden, war ich zugebe, dass das Schicksal bei Romeos und Julius Selbstmord keine Rolle spielt. Aus das Schicksal leitet ihre Gebarten, es war kein Zufall, dass Julia ein wunderschönes Teenager Mädchen und Romeo ein hübscher Teenager war. Die Glitzungen funktionieren, eine Skon Frau und ein guter Schehender Mann machen Skon nachkommen. Zweifellos hat das Schicksal des beiden wohlhabenden Familien und ihre beiden Kinder zu einem tragischen Ende geführt. Es war kein Fehler, dass es in der Pharmaindustrie Gesetzlosigkeit und mangelnde Aufsicht durch die FDA gab. Jed's Grundschulkind konnte sich in eine Drogerie starten und all warfuberen Medikamente kaufen. Hatte es ein Protokoll zur Überprüfung der Personalausweises gegeben, hatte Romeo dies nicht getan. Wo in der Lage, das Gift zu kaufen. Das Schicksal diktierte den Freizügigen Ansatz für den Erwerb von Drogen und Medikamenten während dieser Epoche das Wahrsein, die Wahrschlägenheit der Pharmaunternehmen und die mangelnde Rechenschaftsplicht derjenigen, die Medikamente verkauften, waren all prädestiniert und festgelegt, und die Warfel waren bereits gewarfelt. Ihre Los waren bestimmt. Es war Schicksal. Die blutige Fecherie und das endlos Drama zwischen den beiden wohlhabenden Familien waren ebenfalls durch das Schicksal behoben, und es geschah einfach so, dass ihre Kinder sich liebten. Es wäre kein Schicksal gewesen, wenn Romeo ein zuverlässiges Bauernmädchen Juliet hatte, und das gilt auch für Julia. Es war kein Zufall, dass Romeo und Julia beide reich waren. Wer eine der Familien arm gewesen, hatte die Glitzung nicht funktioniert. Es wäre ein Zufall, ein eigener, ein Anfall. Damit eine Glitzung funktioniert, waren Orangestet Sale Benotai. Ebenso diktierte das Schicksal das Leben von Romeo und Julia sit der Serie von Abenteuer oder Missgeschick Glitchen die Glitzung aus, was nur das Schicksal kann. Schließlich funktioniert eine Zufallszahl mathematisch nicht. 1 plus 1 entspricht 2, aber 1 plus eine Zufallszahl, beispielsweise 7, entspricht nicht 2.